Als erstes Fohlen im Ring begrüßen wir die Katalog Nummer 30, ein schwarzbraunes Hengstfohlen, geboren am 15. Februar aus der Zucht von Susan Kefke, Cuxhaven und im Besitz der Zuchtgemeinschaft Schäfe und Lindenstruth, Staupenberg. Hier sehen wir ein Fadel Noir-Fohlen aus einer Licosto, Pörtli, Arncier, Muttern, Stutenstamm der Assau. Ja, so, dann traben.